Willkommen zurück bei Pokémon Feuerrot Edition. Es lädt. Und da seht ihr das Team. Und ich mache jetzt: Ich bin von der Zinnoberinsel herübergeschwommen. Die komische Pfadfinderin fertig. Marion. Goldini, Dragonir, Donnerblitz. Keine AP mehr. Ja. Toll. Drachenwut. Ja. No. Drachenwut. Ja. Gold King. Muss man wechseln. Simsalam macht du das. Tja. Wie ihr seht, scheint es, als seien unsere Pokémon völlig overlevelt, aber das stimmt nicht. Nur das Zapdos, aber die anderen eigentlich nicht. Es ist etwa genau richtig. Ja. Schwimmerin. Hallo. Auf der Zinnoberinsel befindet sich ein Pokémon-Labor. Wie uninteressant kann das sein? Von der Melissa. Oh, ich bin Germany's Next Topmodel. So sieht sie etwa aus. Genau. Drachen und Bodyslam. No, Mann. Ja. Drachenwut, so. Gold King, wieder wechseln. Nein. Oh, okay, die hat nicht wechseln. Ja. Komm schon, Drachenwut. Okay. Hornattacke. Es regnet und es hat noch keine einzige Wasserattacke eingesetzt. Wie schlau ist denn das? So, Melissa, du bist dumm. Und wir sind angekommen. Bei der Zinnoberinsel. Tja. Nur so zur Info. Also ich glaube, in der ersten Generation ist mir der Weg etwa 700'000 Milliarden Mal länger vorgekommen als hier. Aber das ist nur mal so gesagt. Hallo. Stadt der brennenden Leidenschaft. Pokémon Arena, Arenaleiter Pyro, der hitzköpfige Quizmaster. Ah, oh, ist zu. Und der Schutz, der nicht wirkt. Was ist das? Ich glaube, das ist... Ah, das ist das. Hallo. Wir forschen hier Pokémon. Wir erstellen oft Gutachten über seltene Pokémon. Ah, das ist blöd. Ich glaube, im Hintersten ist das, was wir wollen. Ah. Hallo, ich leite die Forschung. Wir erforschen Fossilien von Urzeit-Pokémon. Hast du ein Fossil für mich? Jawohl. Oh, das ist ein Domfossil. Es ist ein Fossil von Kabuto, einem lange ausgestorbenen Pokémon. Dank modernster Technik können wir Pokémon aus Fossilien wiederbeleben. Ja. Gib es schnell her, damit ich fortfahren kann. Es wird einige Zeit dauern. Komm einfach später vorbei. Wow. Was gibt's da einen? Ein bisschen schneller hier. Tak, tak, tak. Metronom. Nein, danke. Habe ich überhaupt nicht gern. Ich will... Ja. Super. Alles, was ich schon gewusst habe. Hallo, willst du ein Raichu gegen einen Laptop? Was? Ich habe kein Raichu. Hallo. Ja, ich habe eins gefunden auf dem Mondberg. Wow, ich habe kein Blutzuck. Doch, Blutzuck haben wir. Wollen wir es tauschen? Und jetzt hat er... Oh mein Gott, tut mir leid. Wieder zurück. Oder... Ja. Blutzuck, das wollte ich jetzt schnell tauschen. Weil Tangela kann man hier, glaube ich, sonst gar nicht haben. Gang schnell weg. Ah, die ist voll. Ja, eine Box voll ist ja unglaublich. Blutzuck. Die haben wir da. Was? Ah, da unten. Ich hab's gewusst. So, danke schön und adieu. Jetzt wollen wir das Blutzuck tauschen gegen das Tangela. Ja, da, Blutzuck. Blutzuck wird Norma zugesandt. Tschüss, Blutzuck. Ui, ja, genau so ein Gameboy habe ich. Mhm. Do, do, do. Es sieht so blöd aus. Ich habe noch nie so einen Tausch gesehen von Feuerrot. Spaghetti. Spaghetti sollte es auch heissen. Kümmere dich gut um Spaghetti. Spaghetti Carbonara. Schnell für Spule Speed Action for the win. And one and one. Ablegen Tangela Level 24. Und nehmen natürlich wieder unser... Hallo? Nein. Drum, drum. Nein, das Rassaf nehmen wir wieder. Was ist denn da? Ibitak, Arktos, Rassaf. Also. Nein, da sind wir schon gewesen. Wo kann man hierher? Also die Zinnoberinsel nicht. Was ist das für ein krankes Gebäude? Ich gehe einfach mal rein. Pokémon Haus. Ich glaube, da kann man alles außer Pokémon fangen. Nein, da kann man Pokémon fangen. Hyperball wollen wir. Nein, nicht grad so viel. Nicht grad... So, 10. Nein, 10. Nein, 10. So, danke. Was? Ich habe fast kein Geld mehr. Nur Scheiß. Meine Fresse. Hm. Noch das Mikro verstellen. Und was kommt? Was kommt? Ratzfratz. Unglaublich. Ich gehe mal hier. Oh, Rattikarl. Die haben wir noch nicht. Die wollen wir. Fick die mit ihrer Beere. Battle. Safe State. Hyperball. 1, 2, 3, 4. An seinen Hinterbeinen hat es je 13. Da sie mit Häuten überzogen sind, kann es mühelos Flüsse durchqueren. Nein, und Box 2. Und ein Item. Cool. Die haben wir schon, danke. Ja, wie ihr hier seht, also wenn der schon die wilden Pokémon hier Smogmog auf Level 32 und so sind. Das ist, glaube ich, gar nicht schlecht, dass wir hier ein Dragonir auf Level 44 haben. Rauchwolken. Ja. Ja. Nein, das lasse ich nicht auf mir. Das lasse ich nicht auf mir sitzen. No. So. Besser. Ja, es macht Rauchwolken. Hyperball, los! Eins... Nein. Hyperball los. 1, 2, 3, 4. Toll. Gefangen. Sehr selten fühlt es eine plötzliche Mutation eines Zwillingsmogons zu einer Verbindung zu Smogmog. Nein, ist keine Entwicklung. Ist eine Verbindung zwischen zwei Smogmog. Oh, du hast mich überrascht. Ich dachte, du wärst ein Geist. Darf ich das rauchen, wo du auch gerade rauchst? Bitte. Mark. Mein Gott, das ist ja sogar noch schwächere Pokémon als... Egal. Flammenwurf! Weg. Rettan, ja. Das ist das Problem an der ersten Generation. Langsam hat man Pokémon doch gesehen, aber nee, sind immer die gleichen. Ja, ich kann dich nicht besiegen. Da hast du recht, mein lieber Tenaber Markus. Jetzt noch nicht eine Leihmaske. Ich hab's gemeint. Hallo. Ein versteckter Schalter. Schalter drücken? Wer würde es nicht tun? Da verändern sich Türen. Was bist du? Ich finde keinen Weg nach draußen. Der reinste Irrgarten. Ein Dieb. Ein Dieb. Ein Stähler. Ein Stähler. Mit dem Glumanda. Und Donnerblitz. Glutexo. Artyom. Schaffst du das echt? Natürlich, mit der geilsten Surfer-Animation von allen Zeiten. Oh nein, meine Beute. So, jetzt lege ich aber, nehme ich aber den Top-Schutz. Hallo. Ich glaube, da hat man da nicht runterfallen irgendwie. Warte schnell, das muss ich jetzt schnell testen. Na, irgendwie in Erinnerung, dass man hier kann runterfallen. Was bist du? Tagebuch, 10. Juli. Wir nennen das neu entdeckte Pokémon Mew. Mew? Was sollte das echt sein? Ich weiss es echt überhaupt nicht. Nochmal das Tagebuch. 5. Juli, in der Dschungel des Niemandslands. Wir haben tief in Stunde ein völlig neues Pokémon gefunden. Meine Güte. Calcium. Sie haben also ein völlig neues Pokémon gefunden. Da sind wir schon gewesen. Ja, mal aufhören. Tagebuch, 6. Februar, Mew hat ein Junges geboren. Wir haben es Mewtwo genannt. Oha. Hallo. Dieses Gebiet ist riesig. Vulnona. Coole, liebe Vulnona. Donnerblitz. Ja. Ja, super. Donnerblitz. Donnerblitz. Weg bist. Tschüss. Das sage ich dir auch. Schutz wirkt nicht mehr. Doch, er wirkt doch noch. Sieht das nicht? Also, da muss ich halt den Schalter wieder anlassen. Ah, da kann man hier durch. Das hat tönt wie ein Detektor. Was? Wer hätte die Musik nicht gehört? Das ist plötzlich ein Piep. Jetzt bin ich erschrocken wie nichts. Eisen. Hier kann man gar nicht durch, ohne den Schalter zu drücken. Schon wieder? Was bedeutet das? Creepy. Da kann man aber runterfallen. Wow. Dumm. Hallo. Wer bist du? Hier hat niemand etwas zu suchen. Der Forscher mit dem Elektroball. Flammenwurf. Funkensprung. Flammenwurf. Ich wüsste gerne, wie man einfach nur ein bisschen speeden. Das sind auch nichts ab. Hallo. Bitte bis nicht... Ma. Ah, ich liebe Expendris, wie das auch immer heisst. Es hält einfach Gift. Das ist so genial. Item. Carbon. Hä? Was ist das? Was? Hä? Load State. Nein. So läuft's nicht. So läuft das nicht. Grösster Troll, den ich... Nein, ich will nicht den Detektor. Top-Schutz. Dum, dum. Das kranke Gepiepse dauernd. Didum. Blub. Hallo. Wo bin ich hier gelandet? Der Dieb. Fukano. Ey, die haben alle Feuer-Pokémon. No, mach. Ponita. Ponita haben wir, glaube ich, noch nie gesehen in diesem Let's Play. Das fällt mir jetzt erst gerade auf. Ponita haben wir noch nie. Ja, noch. Tagebuch, 1. September. Mewtwo wird immer stärker. Wir konnten die unkontrollierbaren Wutausbrüche nicht eindämmen. Ja, wer würde es nicht tun? Ich würde es nicht tun. Hm. Doch, ich hab's ja getan. Hä? Logik. Hallo. Hier wäre der ideale Platz für ein Labor. Ist da nicht schon ein Labor? Ah, nein. No. Elektroball. Kämpf, solange du kannst. Tatsächlich. Es überlebt es tatsächlich. Cool, Dragonir. Cool. Item holen. TM14, was ist TM14? Was ist TM14? Oh, geil. Aber Eisstrahl ist besser. Schalter drücken. Was ist das wieder für eine kranke Musik gewesen? Meine Güte, ist das ja unheimlich. Hallo. Fragezeichen-Öffner. Cool. Was bringt der da? Solar. Oh! Cool. Wenn wir jetzt ein Pflanzen-Pokémon hätten, wäre es geil. Wir haben keins. Ja. Ah, das ist der Türöffner. Ah, vielleicht ist der für die Tür. Mal, natürlich ist der für die Tür. Blöde Frage. Fluchtseil. Hallo, Fluchtseil. Ich weiss, dass ich die habe. Irgendwo habe ich die. Da, 5. Fluchtseil. So. Und mit was kann man die Arena auftun? Mit einem Fragezeichenöffner, genau. Und wie ich die Arena auftue, das seht ihr im nächsten Part. Bis dann wünsche ich euch noch viel Spass bei unserem Kanal und bei anderen Kanälen natürlich auch auf YouTube. Tschüss, euer Simon12. Ade.